Hallo Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Basteltisch. In diesem Video zeige ich euch, wie ich aus diesem Velociraptor Blue diesen Velociraptor aus Jurassic Park 2 mache. Los geht's mit dem Video! Der erste Bemalschritt ist natürlich eine Grundierung. Ich habe hierzu eine schwarze Sprühgrundierung verwendet und habe darüber noch einen leichten weißen Sprühnebel gelegt. Damit kann man die Details besser erkennen. Die erste richtige Farbschicht ist hier ein helles Grau. Ich habe hier das Light Gull Grey von RK Interactive verwendet. Dazu wird die komplette Figur von der Unterseite her mit dieser Farbe geairbrushed. Üblicherweise bringe ich helle Farbtöne in zwei Schichten auf. Im nächsten Schritt wird die komplette Figur mit einem Wash gewascht. Hierzu nehme ich das Vallejo Wash und verdünne dieses mit viel Wasser, so dass ich eine ganz dünne, wässrige Farbe habe. Und diese Farbe bringe ich auf Vertiefungen, auf Falten, auf Adern und anderen Strukturen auf, um hier ein wenig Farbvariation einzubringen. Um die ganze Figur noch ein wenig besser zu highlighten, verwende ich hier das Bone White. Das Ganze wird trocken gebürstet und ich gehe dabei natürlich besonders gut über starke Strukturen wie hier an den Beinen oder am Schwanz rüber, damit das Ganze einen schönen realistischen Touch bekommt. Die erste richtige Farbschicht auf der Oberseite wird das Pale Yellow bei mir. Ich verwende hierzu eine andere Düse. Ich habe also von einer groben auf eine feine Düse in der Airbrush gewechselt. Und natürlich wird das Ganze wieder in die Airbrush gefüllt und mit dem Flow Improver verdünnt. Hierbei habe ich mir es angewöhnt, das Ganze gleich in der Airbrush zu mischen. Das macht das Ganze einfacher. Die nächste Farbschicht setze ich hier mit Scorpholus Brown um. Die nächste Farbschicht soll ein wenig dunkler werden. Hierfür wird das Scorpholus Brown mit dem Cavalry Brown aus der Model Color Serie von Vallejo abgedunkelt. Das mixe ich etwa 1:1 und fülle das hier in die Airbrush, wird ebenfalls mit dem Flow Improver verdünnt. Und hier gehe ich nochmal über die bereits dunkleren Brauntöne nochmal drüber, um das Ganze noch ein wenig weiter abzudunkeln. Der nächste Arbeitsschritt wird mit dem Pinsel umgesetzt. Ich verwende hierfür den bereits angemischten Farbmix, um die Streifenzeichnung zu verdeutlichen. Um die Streifenzeichnung weiter zu intensivieren, mische ich mir den Farbmix noch einmal an. Jedoch wird der Farbmix hier mit Dirt Splatter von The Army Painter nochmal abgedunkelt. Und anschließend gehe ich nochmal über die bereits gemalten Streifen drüber. Thank you.
Der letzte Arbeitsschritt an der Streifenzeichnung ist eine dünne Linie aus Dirtsblätter. Und die Augen werden nun mit purem Pale Yellow bemalt. Die Krallen an den Füßen sowie an den Händen werden ebenfalls mit Dirtsblätter pur bemalt. Die Innenseite des Maules wird mit Heavy Orange aus der Game Color Range von Vallejo bemalt. Die einzelnen Zähne werden mit Bone White bemalt. Die letzten Arbeitsschritte sind hier ein Wash für das Maul mit Dark Brown. Und nachdem das Ganze getrocknet ist, wird die komplette Figur mit Matt Varnish versiegelt.